Bismillahirrahmanirrahim. Was sind die Ziele und Forderungen der PTM? Wir fordern die Freilassung aller sogenannten Vermissten. Menschenrechtsaktivisten in Pakistan zufolge haben pakistanische Sicherheitskräfte in den vergangenen Jahrzehnten tausende Pashtune in den Grenzgebieten aufgrund unbewiesener Terrorismusvorwürfe getötet bzw. verschwinden lassen. Wenn sie wegen Verbrechen beschuldigt werden, müssen sie vor Gericht gestellt werden. Extralegale Tötungen von Pashtunen müssen aufhören. Es sollte eine gerichtliche Untersuchungskommission zur Aufklärung dieser Tötungen angerichtet werden. Denn wir glauben, dass sie vorsätzliche und geplant stattfanden. Auch Naqibullah Masood, ein Pashtune, der in Karachi von dem Polizeiofficer Raoul Anwar getötet wurde fälschlich als Taliban bezeichnet. Der 27-jährige Naqibullah war in Karachi als männliches Model tätig. Er kam Mitte Januar bei einer Schießerei mit Sicherheitskräften unter dem Kommando von Raoul Anwar ums Leben. Der Polizist Raoul Anwar wurde Ende März unter Mordverdacht festgenommen, nachdem es zu massiven Protesten von Pashtunen gekommen war. Laut der pakistanischen Menschenrechtskommission war Raoul Anwar in den vergangenen Jahren an 192 Einsätzen mit 444 Toten beteiligt. Wir fordern des Weiteren, dass die Behörden in den zentral verwalteten Stammesgebieten Fatah an der Grenze zu Afghanistan gelegten Landminen beseitigen, dass die parlamentarischen Kräfte aufhören, pashtunische Familien unter dem Vorwand von Suchaktionen zu schikanieren und dass die dortige Bevölkerung sich nicht länger an die Kontrollposten demütigen Produktion unterziehen müssen. Stopp Pashtun Völkermord! Stopp Pashtun Völkermord! Stopp Pashtun Völkermord!